Sag mal, die Nordmänner, haben die keine Kisten, ha? Moment, die Richtung. Gold brauch ich net. Ich brauch nur Erz. Und da hammer nix, ja? Keine Erzader. Jetzt werden se aber sparsam. Ah, da vorne noch. So, mir geht aus hier, ha? Und das ist schon der Hintereingang. Oh, Scheiße. Wo war denn der gewesen? Den Mann hätt ich nie gefunden, gell? Der is da herummert. Ja gut. Da mein ich, war ich komplett verkehrt dran, gell? Was hab ich denn da vorne noch? Da gibt's allerdings keine Nordmänner, gell? Alle ausgeflogen. Tatsächlich, eh. Alle abgehaut. Was is denn das da vorne? Was is denn das? War schön. Dann den die da vorne. Sag's mal, Orks. Hier liegen, Kumpel. Und die Schnauze halten. Krieger. Ah, die pack ich schon. Oh, vielleicht pack ich's doch net. Ein bissel viel für meinen Geschmack. Hey, was ist eine Taktik? Hat er dazugelernt, oder wie? Geht her da. Bin der Champion aus der Wüste. Der Meister aller Klassen. Die Sau vom Dienst. Ja gut. Bleibt noch einer. Weiter, du Pappenheimer. Jetzt machen wir mal den da. Und dann hauen wir noch ein Fleisch rein. Jetzt hab ich eigentlich grad noch diesen Elite-Arsch, oder? Den packen wir gleich. Jetzt mal ein bissel schürfen. Ein Elitekrieger. Einer ist gut. Ja, der Tonic, hab mich verzählt. Das andere is ein normaler Krieger, ha? Ja, diese Idioten. Zwoater is immer schlecht, gell? Oaner weggert. Kimmt der noch. Der Trottel vom Dienst. Okay, Herr Kollege. Jetzt bin ich bereit. Bereit für alles. Hab ich dich. Ich hab dich aa festgenagelt. Jetzt müsst einmal die Höhle sauber sei, oder? Oder net? Ja, scheiße. Ein ehrenvoller Kampf wäre mir lieber. Noch mehr Krieger. Wollt ihr wohl damit aufhören? Ja doch, du furchtloser Krieger. Ja, sag einmal schön. Da kannst du ja mehr hinten. Und die Schwertnummer. Durch die Beine. Da hängt er, seht das. Gemütlich. Das Problem is, es war noch net der letzte. Schau mal die so. Brauch Handgranaten. Ein Nuklearsprengkopf oder so. Schnell weg da. Der is ein bissel sauer. Verständlich. Bleib stehen. Bleib liegen, Kumpel. Nach Adam und Riese bleiben noch zwei, hä? Einer tot, einer bleibt noch. Ein Speer, ja gut. Das kleinste Problem. Der hält die Feuer aus. Jetzt tät ich aber sagen, jetzt is er Ruhe. Schon, oder? Wein, ja gut. Nehmen wir mit. Die Goldader, die kann er sich behalten. Ich bin grad noch scharf auf Erz. Ja, was is denn das da? Es geht ja noch weiter. Bleib stehen, Morak. Jetzt kommen noch die Elitekrieger. Warte mal. Oaner weniger. Es sind aber immer noch zwei, oder? Hab ich dich. Hab ich dich. Du hast mich gar nicht. Oder doch? Da hat er mir einen in die Schnauze geschossen. Ein klares K.o. Wo ist der für einer? Der schaut doch richtig wichtig aus. Der Anführer. Ja, da schau her. Du kommst genau richtig. Die rauchen ihre Pfeifen. Ja, passen. So, gut. Da spritzt das Blut. So, ziemlich gut. Ja und? Was ist jetzt? Oh Gott. Wo bin ich grad hingekommen? Ein paar in die Schnauze. Wart einmal, so weit sollt mer sei. Und wieder mal einer weniger. Wie schaut's mit der Erfahrung aus? Die steigt bald wieder auf, schön. Und dann bin ich bei Stufe 60. Und Lernpunkte hab ich 18. Bald 28. Und da vorne geht auch so schön. Ja, wo geht's denn da hin? Ja, wart einmal. Kann das sein, dass ich da schon mal war? Zum Pass, seht ihr das? Da geht nämlich nach Faring, oder? Oder so. Na, wart einmal. Da bin ich doch von Silden nochmal gekommen, oder? Kann das sein? Da, wo ich das erste Mal nach Nordmark gelaufen bin. Da hat mich doch gleich zerlegt. Und das war scheinbar die Höhle, seht ihr das? Und ich bin dann durchgegangen. Bis um zum Hammerclan. Aber ab sofort wird geflogen. Okay, Buam. Wo ist der Boss? Denn der Schmelzofen ist befreit. Und Erz hab ich, Moment, 57. Das heißt schon bis über die Hälfte. Ich wär gleich mal sach, wenn ich als Belohnung noch ein paar Erzstücke krieg. Ich weiß nicht, ob du damit recht hast. Wo ist er denn? Da hinten wieder. Ich hab gehört, was du bei der Befreiung der Mine geleistet hast. Gute Arbeit. Springt dabei auch was für mich raus? Hier, in der Truhe bewahren wir unser Gold auf. Bedien dich. Habt ihr sonst noch was zu tun? Im Moment kommen wir klar. Du hast dem Clan schon genug geholfen. Wir stehen tief in deiner Schuld. Ja, Kumpel. So mal. Irgendwelche Probleme? Und da darf ich mich bedienen, schön. Ein Runenschild. Wow. Gold, wie viel ist das? Wo Münzen grad? Eine Goldmünze. Boah, das ist großzügig. Aber ich hab ein neues Schild gekriegt. Im Moment hab ich ja immer das Paladin-Schild irgendwann. Aber das Runenschild is besser schön. Geil.